Und da hammer, wow, hammer Eisen. Da herum. Drei Eisen. Ja, wart emal. Ja, dann nimm ich doch meinen Superextraktor her. Oh, da geht's aber schön hin. Da krieg ich 18 Eisen raus. Geil. Der lohnt sich. Scheiße, dafür brauch ich ein Rezept. Den hab ich noch nicht freigeschaltet, okay. Könnt mal schauen, ob die Luft wieder rein is. Die Kroppe fort. Wobei, ich wollt eigentlich da in die Bahn gehen. Was hockt denn da hinten? Ja, da kriegen wir einen Haufen Bedrock, sagen wir. Wobei, marsch zurück. Ich wollt ja eigentlich da hinten rum, Mann. Genau da oben. Pass auf. Wie brot war mein Gang? Fünfe. Simme. Simme brot. So, bist du her. So, oder? Theoretisch. Wir könnten aber, warte mal. Wenn wir genau da weiterbauen, ha? Dann kann man die ganzen Steine mitnehmen. Da tut nichts flöten gehen. Viere ho. Ja, dann misset. Da der Boden her. Das bis da her, der Boden. Ja, kommen wir da hinten. Maximale Ausbeute, tät ich sagen. Ja, ich grab mal zu, oder? Mann, ich schot nicht. Dirfen die allerdings schon einige Stunden auf dem Konto haben, oder? Tät ich moine. Was haben wir denn? Ja gut, da geht noch was. Und da haben wir wieder Kohle. Ganz gut. Drei Stück, viere. Fünfe. Ja, pass auf. Stoan hab ich genug, oder? Wie schaut denn aus? Ja, gut. Sollt doch lange für e Weile. Jetzt holen wir allerdings noch mal Eisen, gell? Ja, 3 mal 18. Ergibt 54. Moment. Den kann ich auch noch erwarten. Dann grab ich noch e Runden. Ja, bumm, gibt e bissel mehr Kohle. Haben wir fertig? Haben wir das ab? Nee, oder? Ich lass mal liegen. Da gehen wir sowieso noch mal runter. Könnt ich eigentlich. Ja, fliegen wir zurück, oder? Zurück ins vertraute Heim. Okay, Burm. Zurück im Heim. Oh. E bissel regnerisch aus. Jetzt möcht ich noch schnell runnerschauen gehen. In die Höhle am Strand. Der Mann war nämlich schon bei der Lava, oder? Kann das sein? Das blinkt da hinten. Die legendäre Höhle am Strand, da war's. Das war's nicht. Also andere Höhle. Da is er drin. Ja, da is nix drin. Ein Reinfall. Nimm mit. Warte mal. Gleich mal zubauen, gell? Also dann renn ich wieder rein. Ja, was sagt dann? Die Performance kackt ab, gell? Die Höhle am Strand. Ah, da war's. Die legendäre Krabbenhöhle, schau. Und da mein ich, waren wir schon unten bei der Lava. Und unter der Lava ist dann das Ende der Welt. Mehr oder weniger. Was haben wir da rum? Obsidian, oh. Etwas Obsidian. Wie schaut da hinten aus? Oh. Vorsicht! Kreaturenanmarsch! Extraktor. Etwas Beeilung, bitteschön. Wobei, den kann ich das nächste Mal auch brauchen, oder? Da ist nix. Außer Magnetite. Ein Schwein. Oh, der fliegt da durch die Gegend. Was sagt er? Meine Schulterplatten. Scheiße, alles hin. Brauch dringend eine neue Rüstung, gell? Oh, warte mal. Da mein ich, waren wir richtig. Ja, pass auf, da unten ist die Lava. Oh Gott, wo tu ich rum? Ja, ich glaub, da hab ich Eisen gesucht, gell? Wie ein Wahnsinniger. Ja, da grab ich erstmal nicht weiter. Stattdessen kannt ich Sulfur. Nimm mit. Kannt ich da bis oben rum? Es kannt ja sein, dass ich einen Durchbruch find. Oh. Lava. Allerdings die flüssige. Oh Gott, ganz ein Meter. Ja. Jetzt sind wir in der Hölle schon. Und da sollte bestmöglichst nicht reinplumpsen. Wo war denn das jetzt? Ein Gegner. Oh. Den sollt ich vielleicht da lassen, ha? Sonst komm ich nimmer raus. Aus der Hölle. Scheiße, überall die Lava. Da könnte man, warte mal. Da könnte man nach unten gehen. Ah, ich seh schon, lauter Lava. Mehr haben wir nimmer. Oh. Dafür brauch ich eine Lumite Mining Cell, damit ich das abbauen kann. Oh, Lumit. Geil. Oida. Her damit. Was sagt er? Mein Handschuh ist kaputt. Scheiße. Du bescheuert. Was hammer dann da? Diamanten. Ja, Buam, scheiße. Jetzt müssen die. Scheiße, müssen zurückfliegen, gell? Ich brauch nämlich neie Handschuh. Dann kann ich nimmer graben. Was hammer da? Sticks. Un ich könnt eigentlich wieder. Ja, hau ab durch. Von die Stoaner. Ich mein, hammer ja wieder voll genug, oder? Ja gut, ich mach mal alle voll, gell. Dann sind wir auf der sicheren Seite. Pass auf, Sterne, adios. Die behalte ich mir. Eisen. Obsidian, das könnt ich noch einschmelzen, gell? Sulfur. Wo haben wir das? Da einer. Ich bräucht ein neuer Handschuh. Haben wir noch was? Diamond Mining Cell. Jetzt könnt ich, warte mal. Magnetite. Kann man da rein gehen? Da ist mal stacken. Weg das. Geht genauso. Da kann man doch wieder Blattl hernehmen. Den haben wir genug. Ja, ich prügel's einmal durch, gell? So, Blattl zurück. Wobei, Blattl haben wir noch genug, gell? Gehen ja bestimmt nicht aus. Jetzt könnt ich allerdings noch mal runterschauen, oder? Warte mal. Ich bräucht da unten einen Trank. Feuerresistenz. Scheiße. Das Klump hab ich nicht, oder? Tundra Flower. Ja, die hab ich nicht.